السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. O, die ihr glaubt, Fasten ist euch vorgeschrieben, wie es denen vor euch vorgeschrieben war, auf dass ihr Gottesfurcht erlangt. In diesem Vers hat Allah auf einen Aspekt hingewiesen, der uns unser Diesseits und unser Jenseits beschützen und retten kann, nämlich La'allakum tattaqun, ihr sollt Gottesfurcht und Rechtschaffenheit annehmen. Das Fasten ist also nicht deswegen wichtig, weil vor dem Islam ebenso es Religionen gab, die das Fasten auferlegt hatten, sondern die Besonderheit besteht darin, dass ihr Taqwa erlangen sollt, das heißt, euch vor üblen Dingen schützen sollt. Was ist das Fasten? Es ist ein Monat, sich von erlaubten Dingen auch fernzuhalten, die sonst erlaubt sind, nur um Gottes Wohlgefallen zu erlangen. Wenn der Mensch in diesem Monat für das Wohlgefallen Gottes versucht, sich vor sogar erlaubten Dingen zu schützen, dann ist es selbstverständlich, dass er noch mehr versucht, sich vor unerlaubten Dingen zu schützen. Er kann nicht unerlaubte Dinge in diesem Monat tun. Wenn er dies tut, dann muss er denken, dass er alles das tun soll, was Allah ihm gesagt hat, und das unterlassen soll, wovon er den Menschen, woran er gehindert hat. Die Gebote Allahs müssen eingehalten werden, und das ist der Geist des Fastens. Wenn dieser Geist und dieser Spirit nicht vor unseren Augen ist und wir nicht dementsprechend versuchen, unsere Taten zu bewerkstelligen, dann sind diese Fastentage ohne einen Nutzen für uns.
Denn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagt, dass Allah es nicht nötig hat, dass ihr hungrig bleibt. Der eigentliche Sinn und Zweck des Fastens besteht darin, dass ihr Fortschritte im Taqwa macht, in der Gottesfurcht und Rechtschaffenheit macht. Das ist ein Monat des Tarbiyat, also der Erziehung. Ihr sollt in diesem Monat euer Niveau an Gottesfurcht erhöhen. Diese Gottesfurcht wird euch in guten und rechtschaffenen Taten voranbringen und euch die Kraft geben, dass ihr standhaft bleibt in diesen guten Dingen und die zu eurem Teil des Lebens macht. Und Allah wird euch sein Wohlgefallen, seine Nähe gewähren und euch auch eure vergangenen Sünden vergeben. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte einmal, jener, der im Zustand des Glaubens im Monat Ramadan fastet und sich einer Selbstkontrolle unterzieht, dem werden die vergangenen Sünden vergeben. Wenn die vergangenen Sünden vergeben werden und man durch Taqwa, der Mensch versucht, daran festzuhalten, dann ist ein solcher Mensch in der Tat einer, der erfolgreich ist, was den Sinn und Zweck des Ramadan angeht. Er hat also den Sinn seines Lebens erlangt. Die Vorzüge der Taqwa, die uns der heilige Koran nennt, Allah hat diesen Vorzug selbst genannt. Fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihun. Das heißt, O ihr Vernünftigen und mit Vernunft Begabten, ihr sollt Gottesfurcht annehmen, damit ihr am Ende erfolgreich seid. Welcher Mensch möchte nicht erfolgreich sein? Es gibt Erfolg im Leben und diese Erfolge werden hier bleiben, die weltlichen Erfolge. Der eigentliche Erfolg ist der uns Erfolg sowohl in dieser Welt als auch im Jenseits gibt. Und Allah sagt, wenn ihr vernünftig seid, sollt ihr hören, dass dieser Erfolg durch Taqwa erlangt wird, wenn ihr Gottesfurcht und Rechtschaffenheit erlangt. Heute werden im Namen des Glaubens durch sogenannte islamische Gelehrte diese verleiten, die Menschen zu Werken, zu Taten, die fern von Taqwa sind und fern von dem Wohlgefallen Allahs sind. Aber auf der anderen Seite sind die Ahmadis die glückseligen Menschen, die die Möglichkeit bekamen, an den Imam der Zeit und an den wahren Geliebten und Liebenden des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu glauben, der uns die Feinheiten der islamischen Lehre beigebracht hat. Er hat uns gezeigt, was Taqwa ist und wie man Taqwa erlangen kann, welche Wege es sind, auf die zu wandeln zu Taqwa führt und welche Erwartungen hatte der verheißene Messias al-Islam an seine Jamaat. Ich habe, um dies zu verstehen, heute einige Zitate aus den Schriften und Aussagen des verheißenen Messias al-Islam ausgewählt, die ich Ihnen vorlegen möchte. Denn das sind jene Dinge, die uns im Glauben stärken, die uns im Taqwa stärken und in diesem Monat der Erziehung für die Taqwa uns eine Richtschnur geben. Der verheißene Messias al-Islam sagt, Taqwa ist nicht eine Kleinigkeit. Dadurch könnt ihr all jene Satane bekämpfen, die Oberhand gewonnen haben über jede Kraft des Menschen. Das sind Kräfte des Nafse Ammara, der triebhaften Seele. Das sind Teufel und Satane der Seele des Menschen, die den Menschen zum Übel,
zu üblen Dingen, üblen Werken verleiten und verführen und ihn dazu ermuntern, keine guten Werke zu tun. Das ist der Satan des Inneren. Wenn diese Kräfte nicht verbessert werden und reformiert werden, und wenn ihr nicht diese beschützt und verbessert, dann werden sie euch Menschen zu ihren Sklaven machen. Wissen ist eine gute Sache, Vernunft ist eine gute Sache. Wenn der Mensch vernünftig ist, Wissen hat, dann kann er Großartiges leisten. Aber wenn dieses Wissen und diese Vernunft dazu führen, dass der Mensch stolz darauf ist, wenn er dadurch falsche Dinge macht, oder wenn er sich gegen gute, rechtschaffene Dinge stellt mit dieser Vernunft, dann wird diese Vernunft und dieses Wissen zum Satan. Die Aufgabe des Muttaqi, des rechtschaffenen, gottesfürchtigen Menschen ist, dass er diese Kräfte bekämpft, dass er Wissen und Vernunft und andere Dinge, die Gott ihm gegeben hat, die Kräfte, die Gott ihm gegeben hat, dass er diese zur rechten Zeit und richtig anwendet. Das ist die Aufgabe eines Muttaqis, also eines gottesfürchtigen Menschen. Wenn er diese aber nicht zur rechten Zeit und richtig anwendet, dann werden diese Dinge, eben diese Dinge, den Menschen von Gott wegführen, zum Teufel und zum Satan hinführen und ihm Schaden zufügen. Dann sagt der verheißene Messias a.s. weiter, das Thema der Taqwa ist eine sehr feine und subtile Sache. Ihr sollt die Herrlichkeit und Majestät Gottes in eurem Herzen besitzen. Wenn ein Mensch stolz ist und Hochmut seine Werke begleitet, dann werden seine Werke ihm zurückgeworfen. Ihr sollt in keiner Weise hochmütig sein, stolz sein und Künstlichkeit zeigen. Wenn dies passiert, dann wird das Werk nicht für Gott sein, sei es das Gottesdienst, sei es die Rezitation des Heiligen Koran, sei es das Fasten, sei es irgendeine andere Tugend oder gute Aufgabe, gute, rechtschaffene Tat. Rechtschaffenheit und Taqwa ist etwas anderes. Wenn jemand dir sagt, du hast einen Stift gestohlen, warum bist du wütend und zornig? Wenn jemand sagt, hier lag mein Füller und du hast ihn mir weggenommen, dann sollst du nicht zornig sein. Warum tust du dies? Du sollst enthaltsam sein für Gott. Du sollst dich zurückhalten für Gott. Wenn du Taqwa und Frömmigkeit besitzt, dann sollst du dich vor Zorn schützen, um Gottes Wohlgefallen zu erlangen. Ihr sollt nicht eure Egoismen hervorbringen, sondern euer Werk gemäß Gottes Wohlgefallen tun. Warum war der Mensch zornig? Weil dein eigentlicher Sinn nicht das Wohlgefallen Gottes war, sondern du deinem Ego gefolgt bist. Solange der Mensch nicht vollständig sich Gott widmet, kann er kein Rechtschaffener sein. Das eigentliche Taqwa, wenn jemand sagt, er bekommt Offenbarungen oder Wunder, das sind Nebensachen. Die eigentliche Sache ist Taqwa. Deswegen sollt ihr nicht träumen und Offenbarungen hinterherrennen, sondern ihr sollt Taqwa hinterherrennen, der Gottesfurcht hinterherrennen. Jemand, der gottesfürchtig ist, er bekommt gute und richtige Offenbarungen, und jemand, der keine Gottesfurcht besitzt, dann sind seine Offenbarungen nicht etwas, woran man sich festhalten kann, sondern Satan hat seinen Anteil daran. Ihr sollt nicht denken, dass jemand, der Offenbarungen bekommt oder Wahrträume bekommt, und ihr ihn als rechtschaffen seht, dass er fromm ist. Ihr sollt ihn nicht als fromm sehen, sondern ihr sollt schauen, ob er Taqwa besitzt. Dann werdet ihr schauen, ob seine Offenbarungen und Träume gut und richtig sind oder nicht. Wenn ihr das messen wollt, dann sollt ihr schauen, ob er Taqwa und Gottesfurcht besitzt. Es gibt Kleinigkeiten manchmal, zum Beispiel, dass jemand sagt, du hast das gestohlen, und dass man dann zornig wird, hat der verheißene Messias als Beispiel genannt.
das nur um sein Recht, für sein Recht zu kämpfen und Egoismus zu zeigen, das ist nicht Taqwa. Wenn jemand tausendmal sagt, ich habe Offenbarungen und Wahrträume, aber wenn er diese Taqwa nicht besitzt, dann ist das alles falsch. Ihr sollt jemand nicht daran messen, dass er Offenbarungen bekommt oder Träume bekommt, sondern ob er Gottesfurcht besitzt. Ihr sollt eure Augen vor alles anderem verschließen zunächst und sollt nur nach Taqwa schauen. Ihr sollt dem Vorbild der Propheten folgen. Alle Gesandten und Propheten hatten nur ein Ziel, nämlich dass sie den Weg der Taqwa lehren. Allah sagt, die Freunde Gottes sind jene, die gottesfürchtig sind. Das Wunder des Propheten besteht darin, dass sein Volk gut wird. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war der Khatamun Nabiyyin, das Siegel der Propheten. Deswegen sind die Vorzüge des Prophetentums, haben ihre Vollendung im heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gefunden. Und das ist die Bedeutung von Khatm Nabuwwat. Jemand, der Gottes Nähe erlangen möchte und Gottes Wunder sehen will, der soll sich selber auch zu einem wundervollen Menschen machen. Das ist die Revolution, die wir in uns hervorrufen müssen. Wenn wir an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam glauben, seine Gemeinschaft sind, dann ist sein Vorbild für uns das richtige Vorbild. Und dafür ist es notwendig, dass wir eine Bindung mit Gott eingehen und wahre Taqwa besitzen. Dann macht der verheißene Messias al-Islam darauf aufmerksam, dass die Wurzel aller Tugenden Taqwa, Gottesfurcht ist. Ihr sollt Taqwa erlangen. Taqwa ist die Wurzel aller guten Dinge. Taqwa bedeutet, dass man jede feine und subtile Art des Übels aufgibt. Nicht, dass man nur sich vor offensichtlichen üblen Dingen beschützt, sondern auch vor Dingen, die im Verborgenen übel sein können. Davor sollt ihr euch auch beschützen. Es ist genauso wie ein großer Strom, der kleine Bäche hervorbringt. In Punjab gibt es verschiedene kleine Kanäle. Suai Rajbah werden die genannt dort. Aus dem Strom des Herzens fließen kleinere Bäche, wie zum Beispiel die Zunge, die Hände, die Ohren und andere Dinge. Und das alles hat eine Auswirkung auf das Herz. Aus dem Strom, dem Fluss des Herzens, strömen also andere kleinere Bäche. Und wenn diese kleinen Bäche schmutzig sind, dann kann man auch davon ausgehen, dass der große Fluss ebenso schmutzig ist. Wenn ihr seht, dass ein Mensch seine Zunge, seine Hände und andere Dinge gut und rein sind, dann wird sein Herz auch rein sein. Wenn jemand trotz des Fastens sich streitet mit seiner Zunge und jemanden beleidigt und beschimpft oder mit seinen Händen etwas Falsches tut, dann sollt ihr wissen, dass auch sein Herz nicht rein ist und dass er fern von Taqwa ist. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ihr sollt euer Leben in Enthaltsamkeit verbringen. Das ist ein Zweig von Taqwa, womit ihr einen falschen Zorn bekämpfen könnt. Ihr sollt den falschen Zorn und die falsche Wut bekämpfen. Es gibt aber auch den richtigen Zorn, der zur rechten Zeit kommt, aber der falsche Zorn, Kleinigkeiten und Streitereien, davor sollt ihr euch beschützen. Für große Menschen, die Gottesfurcht erlangt haben und Gottes Erkenntnis erlangt haben, die letzte Prüfung, die sie durchgehen müssen, ist der Schutz vor Zorn, vor falschem Zorn. Dass man seine Gefühle kontrolliert. Der verheißene Messias sagt, dass
der Abgang von Taqwa durch Zorn geschieht. Und die Wut deswegen kommt, weil der Mensch hochmütig ist und sich selber als etwas Besonderes betrachtet. Er hat keine Demut, deswegen wird er zornig. Und dieser Zorn ist es auch heutzutage, der überall, angefangen von den Häusern bis zu großen Einheiten, führt dieser Zorn zu Streitereien und Kriegen. Der Mensch, sagt der Messias, sieht sich als etwas Besseres. Ich möchte nicht, dass in meiner Jamaat Leute gibt, die gegenseitig sich als groß und klein ansehen oder jemanden geringschätzen. Allah weiß, wer groß ist und wer klein ist. Ihr sollt nicht andere verspotten. Jemand, der andere verspottet oder verachtet, er wird sich selber vernichten, wenn ihr als jemanden als verächtlich und klein betrachtet oder ihn verspottet oder ihn mit falschen Blicken betrachtet, dann ist das eine Form der Verachtung. Und diese Verachtung, und wenn dieser Samen der Verachtung im Herzen gedeiht, dann wird er wachsen und dazu führen, dass der Mensch zerstört wird. Ihr sollt euch davor beschützen. Es gibt Menschen, die große, respektvolle Menschen mit Respekt begegnen, aber ein wahrer, großer Mensch ist jemand, der armen Menschen mit Respekt begegnet, der ihn gut behandelt, der ihn respektiert, der ihm nicht Leid zufügt durch seine Worte. Allah sagt, وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ. Ihr sollt einander nicht geringschätzen und verachten, denn das führt zu Streitereien. Das sind solche Menschen, die Lügner sind, die falsche Charakterzüge besitzen, die keine Gehorsamkeit besitzen. Das sind Frevler. Und das ist ein Weg des Frevels. Und er wird nicht sterben, wenn er andere geringschätzt, dann wird er nicht sterben, solange er selber nicht verachtet wird. Wer weiß denn, wer mehr Wasser zu trinken bekommen wird? Es gibt in der Welt keinen Großen und Kleinen, sondern in den Augen Gottes ist jener groß, der Muttaqi ist, der gottesfürchtig ist. Er ist Kenner des Verborgenen. Wer ist Muttaqi? Der verheißene Messias sagt, dass jene Menschen gottesfürchtig sind, die demütig durch die Erde wandeln, die immer mit den Menschen so reden, als ob sie geringer wären, kleiner wären, als ob ein Junger mit einem Großen spricht. Das sind wahre gottesfürchtige Menschen. So wie ein Armer mit einem Reichen redet, obwohl er selber reich ist. Und sie sollen demütig mit anderen reden. Der verheißene Messias sagt, wir sollen wer Gottesfurcht an den Tag legt, der wird Erfolg haben. Niemand hat Würde und Ehre als vererbt bekommen. Unser Glaube ist, dass der Vater des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kein Götzendiener war, aber er war nicht der Grund dafür, dass er das Prophetentum bekam. Es war die Segnung Gottes. Genauso Hazrat Ibrahim a.s., der Vater der Propheten war. Er hat durch Taqwa nicht davor gescheut, seinen Sohn zu opfern. Er wurde ins Feuer geworfen. Unser heiliger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Schauen Sie, schaut auf seine Wahrhaftigkeit. Er hat jegliches Leid auf sich genommen, aber sich nicht darum gekümmert. Das war seine Aufrichtigkeit und seine Wahrheit und seine Wahrhaftigkeit, und Gott segnete ihn. Das ist das wahre Vorbild. Für uns ist das ebenso ein Vorbild. Dann sagte Feist der Messias al-Islam, was sind wahre, vernünftige Menschen, die Vernunft besitzen? Das sind solche Menschen, wahre Vernunft kann man nur bekommen, wenn man sich Gott widmet. Man kann nicht wahre Vernunft bekommen ohne Gott. Deswegen wurde gesagt, ihr sollt euch beschützen vor der Weitsicht des Gläubigen, denn er schaut durch das Licht des Herrn. Ihr könnt nicht wahre Vernunft bekommen ohne Taqwa. Dann sagt der Verheißene Messias, wenn ihr erfolgreich sein wollt, dann sollt ihr Vernunft anwenden, dann sollt ihr euch Sorgen machen, dann sollt ihr nachsinnen, dann sollt ihr darüber nachdenken, denn der Heilige Koran hat mehrmals darauf hingewiesen, nachzudenken. Wenn der Mensch seine Vernunft auf falsche Art und Weise verwendet, dann führt dies zu seinem Verderbnis. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, und auch der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, ihr sollt darüber nachdenken. Denn der heilige Koran hat auch gesagt, ihr sollt nachdenken. Ihr sollt über das Buch des Herrn nachdenken und über die Geheimnisse des Buches nachdenken, die Übersetzung lesen, das Tafsir lesen. Im Monat Ramadan wird der heilige Koran auch rezitiert. Ebenso gibt es die Durus. Darum sollte man sich kümmern. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ihr sollt euch reinigen. Und wenn ihr euch reinigt und auf den Wegen des Taqwa wandelt, dann wird jener Zustand entstehen, Rabbana ma khalaqta haza batila subhanaka faqina azaban nar. Das heißt, euer Herz wird sprechen, dass das, was Gott geschaffen hat, nicht umsonst war, sondern alles, was an Wissen und an Wissenschaft erschaffen worden ist, an Vernunft erschaffen worden ist, von Gott kommt. Es gibt Menschen, die Wissen besitzen, aber die von Gott weggeführt werden. Aber Allah sagt, ihr sollt mit Wissen und Vernunft Gott erkennen. Wenn ihr wahrhaft Vernunft anwendet, dann werdet ihr Gott erkennen. Es gibt Menschen, die heutzutage sagen, dass es keinen Gott gibt. Die sehen Gott nicht, weil ihr Auge des Glaubens blind ist. Sie sehen nur ihr Wissen, ihr weltliches Wissen als das einzig Wahre. Sie schauen nur auf die Welt. Und sie haben sich vom Glauben entfernt. Und ihr Herz ist veraltet. Ihre Lehre im Herzen ist veraltet. Sie haben keine Rechtleitung Gottes mehr im Herzen. Und sie können darüber gar nicht mehr nachdenken. In unserem Glauben wurde uns der heilige Koran gewährt. Und er ist für immer ein Buch voller Weisheit. Über den heiligen Koran nachzusinnen, führt dazu, dass wir in Taqwa voranschreiten und lässt uns in Taqwa voranschreiten. Und wenn der Mensch in Taqwa voranschreitet, dann sieht er Gott. Taqwa lässt also Gott sichtbar machen. Gottes Wesen wird für uns sichtbar. Jemand, der darüber nachdenkt und in Taqwa voranschreitet, er kann Gott in den Bergen sehen, er kann Gott in den Tälern sehen, er kann Gott in den Flüssen sehen und er kann Gott in den Meeren sehen. Er kann im Mond und in den Sternen und im Universum, in den verschiedenen Planeten des Universums Gottes Angesicht sehen. Ein wahrer, gläubiger Mensch
nicht ein trockener, unvernünftiger Mensch, sondern durch die Bindung mit Allah bekommt er ein Licht des Wissens. In den Fastentagen sollten wir dieses Licht auch suchen, denn der Sinn und Zweck des Ramadan ist, dass man im Materiellen einen Mangel erduldet, um dafür spirituell Schätze zu bekommen. Dahingehend sollten wir uns bemühen und entwickeln. Dazu hat der verheißene Messias ﷺ gesagt, ihr sollt euer Inneres reinigen, euch reinhalten und sauber machen und eure Kräfte hin zu Reinheit führen. Wenn ihr eure Kräfte richtig anwenden wollt, dann sagt der verheißene Messias ﷺ, sollt ihr diese reinigen. Das ist die Taqwa, die Allah von uns verlangt. Dann macht der verheißene Messias ﷺ uns aufmerksam, wenn ihr der Jamaat angehört und dem Islam dienen wollt, dann sollt ihr zunächst selbst Taqwa und Reinheit erlangen, denn ihr könnt dem Islam nicht dienen nur durch Worte, sondern ihr müsst selbst Reinheit und Taqwa erlangen. Dann sagt der verheißene Messias ﷺ, ich weise noch einmal darauf hin, Sabiru wa Rabitu, genauso wie ihr an der Grenze mit den Pferden bereit seid, dass der Feind nicht eure Grenze überschreitet, genauso sollt ihr bereit sein. Über Sabiru und Rabitu sagt der verheißene Messias ﷺ, ihr sollt eure Grenzen schützen. Genauso wie die Armee sich ihr Land schützt vor dem Feind, damit der Feind nicht eindringt in eure Grenzen, genauso sollt ihr wie Soldaten bereit sein für euer Geist, für eure Seele. Nicht, dass der Feind hineinschreitet und dem Islam Schaden zufügt. Dann sagt der verheißene Messias, wenn ihr dem Islam dienen wollt, dann sollt ihr Reinheit erlangen, zunächst selbst Reinheit erlangen, so werdet ihr in die Zuflucht Gottes Platz finden und in der Festung Gottes Platz finden. Und dann ihr werdet in die Festung eintreten und ihr werdet die Kraft bekommen und die Ehre bekommen, diesen Dienst zu tun, diesen wahren Dienst an den Islam. Das heißt, den Schutz des Islams. Ihr könnt dann wahrhaft den Islam beschützen und ihr werdet die Kraft bekommen, weil ihr euch selbst gereinigt habt. Dann sagt der verheißene Messias, ihr seht, wie schwach die Muslime geworden sind. Die Völker schauen auf sie mit Verachtung. Wenn ihr ebenso schwach werdet, dann werdet ihr verenden. Ihr sollt eure Herzen und euer Inneres so sehr reinigen, dass die Heiligkeit euch eindringt und euch beschützt, wie Pferde die Grenzen beschützen. Gottes Segnungen sind immer mit den gläubigen Menschen. Ihr sollt eure Charakterzüge nicht so machen, dass der Islam befleckt wird. Solche Muslime, die nicht an dem Islam gefolgt sind, haben dem Islam geschadet. Es gibt Muslime, die Alkohol trinken, die dann erbrechen. Es gibt Muslime, die verspottet werden deswegen, weil sie getrunken haben, die geschlagen werden von der Polizei. Sie selber werden nicht gedemütigt, sondern im Grunde genommen wird das Wesen des Islams damit gedemütigt. Der Ruf des Islams wird geschadet. Heute verhält es sich genauso. Es gibt eine Gruppe von Menschen, Terroristen, falsche Dinge, die tun sie.
Die Menschen sagen nicht, dass es einige Gruppierungen tun, sondern sie verbinden dies mit dem Islam. Sie beflecken den Islam und sagen, dass die Lehre des Islam derart sei. Jeder, der sich dem Islam zugehörig zeigt, wird dem Islam schaden, wenn er Falsches tut, und die anderen Menschen werden den Islam verspotten. Der verheißene Messias sagt, ich bin sehr betrübt darüber, wenn es solche Muslime gibt, die aufgrund ihrer falschen Taten dazu führen, wenn ich Nachrichten lese in der Zeitung, dass sie den Islam beflecken. Sie beflecken nicht nur sich selbst, wenn sie vom rechten Weg abkommen, sondern sie lassen den Islam verspotten. Die Muslime, die sich als Muslime bezeichnen, sie schaden nicht nur sich selber, sondern dem ganzen Islam. Ihr sollt also euren Charakter und eure Art und Weise so machen, dass die Menschen nicht die Möglichkeit haben, mit dem Finger auf den Islam zu zeigen. Über die Gottesfurcht sagt der verheißene Messias Islam weiter: Es gibt verschiedene Aspekte des Taqwa. Ihr sollt nicht falsches Geld euch aneignen. Taqwa bedeutet, ihr sollt nicht egoistisch sein und unerlaubtes Geld aneignen, unerlaubt verdienen, hochmütig sein. Das alles hat mit Taqwa nichts zu tun. Und falsche moralischen Werte, falscher Umgang mit anderen. Wenn ihr euch vor diesen Dingen beschützt, dann könnt ihr Taqwa erlangen. Wer guten Umgang pflegt, dessen Feinde werden zu seinen Freunden. Allah sagt dies im Vers: Idfa billati hiya ahsan. Ihr sollt mit dem kämpfen, was am besten ist, was gut ist. Das heißt, wenn der Feind euch beleidigt, dann sollt ihr ihn nicht zurückbeleidigen, sondern geduldig sein. Das wird dazu führen, dass dein Feind selber sich schämen wird und dich als höherwertig betrachten wird. Und ihr könnt ihm gar nicht die Strafe geben, der Wert dieser Strafe, dass er dies erkennt, ist viel höher. Jemand hat gesagt, ein persisches Gedicht, dass ihr mit Sanftmut vorgehen sollt, dann werden auch eure Feinde zu euren Freunden. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, die eigentliche Sache, die wichtig ist, ist, dass ihr euch um Taqwa kümmern sollt und dass ihr die Wege der Glückseligkeit einschlagen sollt. Allah sagt: Inna Allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Das heißt, Gott ändert die Lage eines Volkes nicht, solange dieses Volk sich selbst nicht ändert und verbessert. Ihr sollt nicht sinnlos Argwohn hegen. Ihr sollt das Gebet verrichten, die Zakat zahlen. Ihr sollt nicht unzüchtig sein. Ihr sollt die Rechte anderer einhalten. Es ist bewiesen, dass eine Person etwas Falsches tut und deswegen sein ganzes Haus oder sogar seine ganze Stadt in den Verderbnis zieht. Ihr sollt von üblen Dingen fernbleiben, denn sie führen zu Verderbnis. Wenn euer Nachbar argwöhnisch ist, dann sollt ihr versuchen, seinen Argwohn zu beseitigen und ihm zu erklären. Wie lange wird der Mensch Falsches tun? Im Hadith heißt es, dass das Gebet, das vor der Prüfung
gemacht wird, erhört wird, weil während der Prüfung jeder Mensch betet. Glückseligkeit ist, dass ihr während des Friedens betet, dass ihr dann betet, wenn es euch gut geht. Darum sollten wir uns kümmern. Dann sagte verheißene Messias al-Islam, Gott lässt die Gottesfürchtigen nicht verloren gehen. Der verheißene Messias sagt, ich habe gelesen, dass Sayyid Abdul Qadir Jilani, rahmatullahi alayh, welcher ein großer Besurg war, ein Heiliger war, er sagte zu seiner Mutter, dass ich mit der Welt nichts mehr zu tun haben will und ich möchte einen Führer suchen, der mir Ruhe und Zufriedenheit gibt. Als die Mutter sah, dass dieser Sohn ihr nichts mehr nützen wird, da sagte sie, okay, ich verabschiede dich. Und sie ging hinein und gab ihm 80 Goldstücke und sagte, 40 Goldstücke gehören dir und 40 deinem älteren Bruder und 40 gebe ich dir mit, und sie nähte das Geld in dem Kleid hinein und sagte, wenn du wieder in Frieden bist, sollst du das hinausholen und dann verwenden, gemäß der Vernunft. Sayyid Abdul Qadir Sahib sagte zu seiner Mutter, bitte ermahnen Sie mich, geben Sie mir eine Ermahnung, eine nützliche. Sie sagte, mein Sohn, lüge niemals. Das sollst du immer beachten. Als er dies hörte, ging er, und in dem Wald, in dem er ging, gab es einige Diebe und eine Diebesbande. Sie sahen Sayyid Abdul Qadir Jilani, gingen zu ihm und sahen, dass er ein Bettler war. Einer fragte, hast du irgendetwas? Er hatte von seiner Mutter gehört, dass er niemals lügen sollte. Er sagte sofort, ja, ich habe 40 Goldstücke, welche meine Mutter in dieses Gewand hineingenäht hat. Der Dieb dachte, dass er ihn verspottet. Und als der zweite fragte, was du hast, antwortete er das Gleiche. Und jedem Dieb antwortete er das Gleiche. Sie gingen zu ihrem Anführer und sagten, dieser Junge sagt, dass er so viele Goldstücke besitzt. Der Anführer sagte, schaut in sein Gewand, und als sie sahen, waren dort wirklich 40 Goldstücke. Sie waren erstaunt, was das für ein Mensch ist. Wir haben noch nie so einen Menschen gesehen. Der Führer fragte ihn, was ist der Grund dafür, dass du uns das gesagt hast, was du besitzt? Er antwortete, ich suche die Religion Gottes, und meine Mutter hatte mir während meiner Abreise gesagt, ich soll nie lügen. Und das war meine erste Prüfung. Warum sollte ich lügen? Als der Anführer dies hörte, fing er an zu weinen und sagte, ich habe nicht ein einziges Mal Gott gehorcht. Und er sagte zu seinen Dieben, dass die Standhaftigkeit dieses Menschen mich verändert hat. Ich kann nicht mit euch bleiben und ich zeige Reue. Und auch die anderen Diebe zeigten Reue. Diese Angelegenheit sollte uns auch dazu führen, dass wir uns selbst überprüfen. Auch wir haben den verheißenen Messias al-Islam deswegen akzeptiert, weil der Glaube verloren gegangen war und wir die wahre Lehre des Islams, die verloren gegangen war, haben möchten. Wenn wir die wahre Lehre der wahren Lehre des Islams folgen wollen, dann haben wir den verheißenen Messias al-Islam akzeptiert. Haben wir unsere schlechten Dinge abgelassen? Die Lüge ist ein Übel, welches immer sehr klein erscheint, aber ein großes Übel ist. Und wenn man dieses Geschehnis sich anschaut, dann werden viele Menschen sich in diesem Übel vorfinden. Das Bet und die Taqwa verlangen von uns, dass wir uns vor diesem Übel beschützen. Und diejenigen, die in diesen Ländern kommen, von auswärts viele, sie sind gekommen, weil sie ihrem Glauben folgen wollen, weil sie in ihrem Land nicht dem Glauben folgen können,
weil sie nicht die Freiheit haben, ihrem Glauben zu folgen. Wir, die in diesen westlichen Ländern leben, sollten uns noch mehr darum kümmern, dass unsere Taten, unsere kleinen Taten nicht dazu führen sollten, oder unsere Wörter nicht dazu führen sollten, dass wir eine Lüge sagen oder dass wir auf falsche Weise profitieren oder Nutzen ziehen damit, dass wir die Unwahrheit sagen. Wir sollten das Niveau von Taqwa beachten und uns überprüfen. Dann macht der verheißene Messias darauf aufmerksam, wie wir die von Gott gegebenen Kräfte einsetzen sollten und dass wir nur dadurch uns voranschreiten lassen können. Der verheißene Messias sagt, Allah hat uns die Kräfte nicht gegeben, dass wir diese vernachlässigen und verloren gehen lassen, sondern sie sollen zur rechten Zeit und zum rechten Ort angewandt werden. Und das führt dazu, dass sie gut geschützt bleiben. Ihr sollt von euren Kräften profitieren, indem ihr sie richtig anwendet. Dann sagt der verheißene Messias, deswegen hat der Islam nicht dazu aufgerufen, dass man das Auge, dass man erblinden soll oder dass man sich die Körperteile abschneiden soll, sondern als Resultat sagt Allah, Ulaika humul muflihun, die Muttaqis, die wahrhaft gottesfürchtigen Menschen sind es, die Erfolg haben werden. Das sind jene Menschen, die ihr Gebet aufrechterhalten, wenn es zu stolpern beginnt, die spenden aus dem, was Allah ihnen gibt, wenn im Gebet falsche Gedanken kommen, dann versuchen sie wieder zu Gott zu finden. Oder wenn sie schwach werden im Gottesdienst, dann versuchen sie ihr Gebet wieder aufzurichten und versuchen sich zu reformieren. Solche Menschen sind es, die Erfolg haben werden und die aus dem spenden, was Allah ihnen gegeben hat. Sie glauben an das Wort Gottes und bekommen die Überzeugung, die Gewissheit des Glaubens. Ihr Glaube wird zu einer Gewissheit. Das sind die Menschen, die Rechtleitung empfangen haben. Sie sind auf einer Straße, die immer weiterläuft und die zu Erfolg führt. Das sind die Menschen, die Erfolg haben werden, die ihr Ziel erlangen werden und die sich schützen werden. Deswegen hat Allah uns zu Taqwa ermahnt und ein Buch gegeben, welche Gottesfurcht enthält und welche Wege zu Gottesfurcht enthält. Unsere Jamaat sollte die größte Sorge unserer Jamaat sollte sein, ob wir Taqwa besitzen oder nicht, Gottesfurcht besitzen oder nicht. Dann über die Gottesfurcht sagt der verheißene Messias al-Islam, die Gottesfurcht bedeutet, dass der Mensch schaut, ob sein Wort und seine Taten übereinstimmen oder nicht. Ob das, was er sagt, auch er selber einhält, ob das übereinstimmt. Und wenn er sieht, dass sein Wort und Tat nicht gleich sind, dann muss er wissen, dass dies dazu führen wird, zum Zorn Gottes führen wird. Jenes Herz, das schmutzig ist, wird bei Gott nicht ankommen, auch wenn das Wort gut ist. Er kann gute Dinge sagen, wie er will, das Herz muss rein sein. Vielmehr wird dies zum Zorn Gottes führen. Möge Allah alle davor beschützen. Dann sagt der verheißene Messias, meine Jamaat soll wissen, sie sind zu mir gekommen, damit ein Samen gesät wird, damit ein Baum entsteht. Jeder sollte auf sich selber schauen, wie sein Inneres ist und wie sein innerer Zustand ist. Wenn unsere Jamaat, Gott bewahre, so ist, dass
sie auf der Zunge etwas anderes hat und im Herzen etwas anderes hat, dann werden wir kein gutes Ende haben. Dann werden sie kein gutes Ende haben. Wenn Allah sieht, dass eine Jamaat im Herzen leer ist, aber nur von der Zunge Lippenbekenntnisse von sich gibt, dann wird er nicht unterstützen. Zu Badr wurde schon gesagt, dass Allah euch Sieg gewähren wird, aber trotzdem betete der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam voller Inbrunst und weinte, und Hazrat Abu Bakr sagte, wenn Allah schon den Sieg versprochen hat, warum weinen Sie dann? Dann sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, er ist der König. Es kann sein, dass das Versprechen auch mit Bedingungen geknüpft ist. Es ist für uns auch eine Sache großer Furcht, wenn wir dies hören. Sicherlich hat Allah dem verheißten Messias al-Islam auch den Sieg versprochen und Erfolg versprochen, aber um davon teilzuwerden, müssen wir uns überprüfen. Dann sagt der verheißte Messias al-Islam, für uns ist Taqwa notwendig. Vor allem deswegen, weil ihr einer Person angehört und das Bad einer Person geleistet hat, der sagt, dass er von Gott gesandt ist, damit alle Menschen, die in Götzendienst und schlechten Dingen verwickelt sind oder in Weltlichkeit verwickelt sind, erlöst werden davon. Sie sind in Krankheiten gewesen, aber ihr habt euch mit einem Menschen verknüpft, dessen Anspruch der Anspruch eines Gesandten ist. Und er ist gekommen, um euch davor zu erlösen. Wenn jemand krank ist, auch wenn seine Krankheit klein oder groß ist, wenn man diese Krankheit nicht behandelt, kann der Kranke nicht geheilt werden. Ein schwarzer Fleck im Herzen führt dazu, dass man ein schwarzer Fleck auf dem Gesicht führt dazu, dass man besorgt wird, dass dieser Fleck nicht das ganze Gesicht befleckt. Genauso passiert es im Herzen. Kleine Sünden werden zu großen Sünden, wenn man sich darum nicht kümmert. Der Mensch denkt, dass es Kleinigkeiten sind und dass er nichts machen muss, dass er schwach bleiben kann. Und wenn er die Gebote Gottes nicht richtig befolgt und keine Taqwa zeigt, dann werden diese Kleinigkeiten zu großen Dingen, zu großen Sünden. Diese kleinen Flecken sind so die, welche das ganze Gesicht beflecken und den Menschen schwarz machen. Möge Allah uns in dieser Atmosphäre des Ramadan die Kraft geben, den Geboten Gottes zu befolgen und Taqwa zu erlangen, Rechtschaffenheit zu erlangen. Und mögen wir als Jamaat des verheißten Messias al-Islam zu solchen Menschen werden, die sich vor jedem Übel und vor jeder üblen Tat beschützen und das Wohlgefallen Gottes erlangen und jede ihrer Taten so tun, dass sie das Wohlgefallen Allahs bekommen. Und mögen wir aus diesem Monat so rein hervorgehen, dass wir mit guten Werken unsere Sünden für immer ablegen und niemals wieder zu diesen Sünden zurückkehren. Möge Allah uns die Kraft dazu geben. Nach dem Gebet werde ich 2 Janazas verrichten, ein Janaza Hazir. Frau Tahira Hamid Sahiba, Frau von Abdul Hamid Sahib, Coventry, UK. Sie ist am 8. Juni im Alter von 60 Jahren nach einer langen Krankheit verstorben in der Lillahi Rajiun. Sie war aus Jhelum in Pakistan. 2001 kam sie nach Großbritannien. Sie war eine fromme Frau, die eine besondere Bindung mit dem Khilafat hatte, die auch ihre Kinder gut erzog, vor allem auch sich um das Gebet kümmerte. Sie war Musia. Sie hat eine Mutter und 9 Kinder hinterlassen. Möge Allah gnädig mit ihr sein und auch den Familienmitgliedern Geduld geben. Das zweite Janaza Raib ist von Hamid Ahmed Sahib, Shahid, Sohn von Sharif Ahmed Sahib. Hamid Ahmed Sahib, Sohn von Sharif Ahmed Sahib, war 63 Jahre alt.
Und die Feinde der Jamaat haben ihn am 4. Juni um 14:30 Uhr draußen vor seinem Haus erschossen in Lillahi wa inna ilaihi rajiun. Am 4. Juni war Hamid Sahib nach dem Zuhr-Gebet von der Moschee auf dem Weg nach Hause und kam nach Hause, war draußen, seine Tochter war dabei, um die Tür aufzumachen, als Unbekannte kamen und Hamid Sahib aus der Nähe auf ihn schossen und weggingen. Hamid Sahib traf eine Kugel im Kopf und Hamid Sahib verstarb an Ort und Stelle. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wurde zum Shahid. In seiner Familie kam die Ahmadiyyat durch seinen Großvater Mir Muhammad Ali Sahib Gujranwala, der im Jahre 1923 das Bait an der Hand des zweiten Kalifen, Hazrat Khalifah Sani radhiyallahu anhu, machte. Shahid Marhum wurde am 15. Mai 1953 in Gujranwala geboren und bis zum FA blieb er dort. Dann ging er zum Sanjwal Factory in Attak und machte seinen Abschluss und machte einen Kurs der Homöopathie, und nach 26 Jahren Arbeit kam er nach Hause und hatte eine homöopathische Klinik. 1982 heiratete er in Rabwa die Tochter von seine Frau verstarb vor 4 Jahren. In Attak war sie eine Lehrerin. Shahid Marhum hatte viele Vorzüge und Fähigkeiten, machte Tabligh, war gastfreundlich und war sehr gehorsam gegenüber den Amtsinhabern, war ein großer Da'i ilallah, machte Tabligh und beteiligte sich an verschiedenen finanziellen Opfern. Und er hatte auch einen Menschen zu Ahmadiyyat eingeladen, der das Bait machte. Dort, wo er arbeitet in der Firma, hatte er große Feindschaft deswegen, und die Feinde hatten auch sein Haus mit Steinen beworfen, und er wurde versetzt nach Rawalpindi. Seit einiger Zeit hatte er Feindschaft gesehen, und jemand versuchte, die Moschee und seine Klinik anzuzünden, aber der Hausmeister kam, und dieser Übeltäter, der versuchte noch einmal seine Klinik anzuzünden, aber wurde gefangen genommen von der Polizei. Sein Sohn Naveed Ahmad Sahib befindet sich hier, er konnte nicht hingehen. Er sagt, dass mein Vater immer dem Khilafat sehr gehorsam war, das Tabligh machte, 5-mal am Tag immer selber betete und auch uns dazu ermahnte, den Heiligen Koran rezitierte jeden Tag. Und auch hier kam er oft zur Jalsa und versuchte immer, dass er in Masjid Fazl das Namaz bei Jamaat verrichtet. Seine junge Tochter Salma Nusrat sagt, dass ihr Vater immer den Glauben der Welt vorzog und immer gehorsam war. Eine Woche vor dem Shahadat sagte er zu seiner Tochter: Ich weiß nicht, wie lange ich leben werde. Und er mahnte sie, gute Dinge zu tun. Eine Tochter Fasad Hamid Sahib sagt, dass während der Khutbah, Live-Khutbah, er diese aufnahm und anderen immer zuschickte über WhatsApp. Sein zweiter Sohn Sayyid Ahmad Sahib sagte
auch dies. Alle haben dies geschrieben. War ein sehr frommer, rechtschaffener Mensch, der auch andere zu rechtschaffenen Taten anrief. Er war sehr mutig und machte trotzdem Tabligh in Pakistan, obwohl es sehr schwer ist. Zahur Ahmad Sahib, unser Angestellter im Büro von Privatsekretär, das war sein Schwager. Und er schreibt auch, dass er seinen Jamaat-Verantwortungen immer sehr aufrichtig nachging und viel Zeit für die Jamaat opferte. Und er beteiligte sich an jedem Projekt. Und verrichtete das Namaz Tahajjud. Möge Allah seine Ränge erhöhen und auch seine Kinder beschützen. Und auch die Kinder sind dort gefährdet. Möge Allah sie beschützen. Und mögen sie die guten und rechtschaffenen Werke ihres Vaters fortführen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.